Der Arbeitsmarkt in der Eurozone ist auch zum Jahreswechsel robust geblieben. Die saisonbereinigte Arbeitslosenquote lag im Dezember bei 8,7% und blieb damit unverändert gegenüber November. Dies ist die niedrigste Quote im Euroraum seit Januar 2009 und entspricht nach Angaben von Eurostat 14,137 Millionen Erwerbslosen. Den höchsten Stand verzeichnete Griechenland, gefolgt von Spanien und Zypern. Am unteren Ende der Skala liegen Malta und Deutschland mit je 3,6%, gefolgt von Tschechien mit 2,3%. Die stärksten Rückgänge gab es in Griechenland, Portugal und Spanien, wo sich die Erwerbslosenquote jeweils um über 2 Prozentpunkte reduzierte. Vor allem die Jugendarbeitslosigkeit bleibt aber in Teilen des Euroraums ein großes Problem. Im Dezember waren im Euroraum 2,574 Millionen Menschen unter 25 Jahren ohne Job. Das entspricht einer Erwerbslosenquote von 17,9%.